Es hätt das Leben nit viel Sinn, wenn in einem Dörflein keine Vereinlein drin. Grüß euch alle miteinand. Wir von der Landjugend Meißling stellen euch heute unser Pfingstspiel vor. Seit 40 Jahren veranstalten wir das jedes Jahr am Pfingstsonntag und sind wir sehr stolz drauf, dass immer ein Haufen Leute zu uns nach Meißling finden. Unser Pfingstfest startet jährlich um 14 Uhr mit einem Nachmittagsprogramm, das der MGV Meißling mitgestaltet und wir als Landjugend selber einen Showtanz und eine Show machen. Das Nachmittagsprogramm ist eher dafür gedacht, für die Bevölkerung von der Gemeinde, und deshalb holen wir auch bei unserer Show immer so bekannte Gemeindebürger auf die Bühne und lassen wir sie gegeneinander antreten. Am Abend geht's nachher rund, da kommen Leute weit außer vom Bezirk zu uns nach Meißling und feiern mit uns gescheit. Am Abend ist unsere Tradition die LKW-Disco. Die hat schon bei meinen Eltern gegeben, aber damals hat sie angefangen mit drei Viecheranhänger, wo sie einfach Musik gespielt haben drin. Wir sagen Danke und wir freuen uns auf das nächste Pfingstfest.